Hallo Leute, ihr habt euch dieses Spiel gewünscht. Sorry, dass ich sehr lange nicht gepostet habe. Hat viel zu tun, aber egal, meine Kamera war nicht so gut. Sorry Leute, aber egal, bitte lasst ein Like da, aber okay, machen wir weiter. Schreibt in die Kommentare, was ihr als nächstes spielen soll. Danke für die netten Kommentare. Leute, ihr seid die Besten. Leute, ich bin sehr müde, es ist schon 0:44 Uhr, aber ich wollte euch ja auch das Video für euch machen. Aber egal, okay Leute, das war's auch. Es gibt auch ein Teil 2, wenn ihr wollt, dass ich ein Part 2 mache, dann schreibt es in die Kommentare. Ich mache jetzt ohne Stimme. Tschüss Leute, gute Nacht.